Du willst wissen, wie man den Kühlschrank einräumt? Ich zeige dir wie. Am besten sind die Sachen hier oben, wie Gumpigläser, Gurken. Im zweiten Abteil bis in die Mitte Milchprodukte. Und da ist der kälteste Bereich des Kühlschranks. Darum haben wir hier verderbliche Sachen wie ein Poulet, Fleisch. Da unten am geschickten Früchte rein tun und das Gemüse. Optimal ist es auf einem Haushaltspapier wegen der Feuchtigkeit und gleichzeitig damit das Gemüse knackig bleibt. In den Türen ist es immer am wärmsten. Darum kann man hier gut offene Sachen lagern, wie zum Beispiel so angefangenes Pesto oder natürlich Milchgetränke. In den Kühlschrank gehören übrigens keine Tomaten. Dort drinnen werden sie pampig und matschig. Die kann man gut draussen lagern.